Hi Leute, ich wollte euch heute mal ein Make-up zeigen mit der Palette von Essence, die es mal zu Breaking Down zu der Zeit gab. Vampire Love Sea High hieß, Love It First Bite. Und ich fand darin die Farben so schön. Ich fand ihn dieses Lila. Das ist eigentlich kein Gold, das ist eigentlich eher schwarz. Ähm, ja, okay. Zuerst müsst ihr eure Augen neutralisieren und da habe ich jetzt den von P2 genommen. Dann nehmt ihr euch aus der Palette das rosa hier unten und einen, ja, zu dünnen Pinsel. Und verteilt es. Ich wollte nur so ein bisschen nehmen. Dann nehmt ihr euch einen etwas breiteren. Das ist jetzt von, ich glaube von DM. Nein, okay, ich weiß nicht, ich glaube von Rossmann. Dann nehmt ihr euch diese bärige Farbe da oben. So, und hier. Aber bitte die in die Lidfalte. So. So. Dann nehmt ihr euch diese bärige Farbe da oben. Dann nehmt ihr euch nur ein ganz bisschen vorne drauf und verteilt das unten. Ui. Nicht ans Auge. Ja, so ging es. Dann nehmt ihr euch den von denen für den hier Gel Eyeliner, den Pinsel und nehmt euch das dunkle Schwarz hier unten. Das ist sehr glitzert und macht damit sozusagen einen Liedstrich. Und das ist sehr glitzert. Es ist echt glitzert. Dann an die Jäte durch denこ험. Dann wieder r π Untertitelung des ZDF, 2020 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 Dann nehmt ihr euch eine Mascara-Linie in Hand, weil ich nehme jetzt den von P2 und tue die erst mal mit meiner Wimpern zeigen. Ein bisschen nach oben biegen, weil meine Wimpern sind irgendwie sehr komisch. Ein bisschen nach oben biegen, weil die Wimpern sind irgendwie sehr komisch. Und zwar mit dem Gedanken, wie ich nehme jetzt, dass ich meine Wimpern habe. Soll ich mich nicht gut, dass mir das mit meiner Wimpern ist. Soll ich mich nicht gut, dass ich meine Wimpern meine Wimpern erwarte, wann ich mich nicht gut hin 제chiere, Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 So, das ist jetzt eigentlich alles Ist nicht ganz so dunkel, aber für den Tag geht das eigentlich Okay, bis zum nächsten Mal